politisch auch aufpassen. Oder es gibt auch diesen Fall, das vor allem regional im Jiddischen, also in polnisch-jiddischen Dialekten so, dass man für das ihr, für die andere der ihr hat et. Und dass man zu jemandem sagt, was habt es da gemacht, ja, das kennt man also auch in Österreich. Und dann K gibt es im Jiddischen überhaupt nicht, sondern man sagt kein. Wir haben nicht, oder diese nicht. Ja. Auch das Hoben, Hoben. Auch im Wienerisch gibt es Hoben. Ja. Aber es gibt doch solche Kombinationen, die nicht verträglich sind im Jiddischen oder die zu Missverständnissen führen. Schick mir a Blitzbus, das macht mir heim. Schick mir a Blitzbus, mein lieber Freund. Die Nachricht kommt gar schnell zu mir rein. Und sicher schreibe ich einfach, wird sein Feind. Ruf nicht mit Handy, das hab ich nicht. Und sag dem Andy, ich rief zurück. Es ist gar nicht so leicht, wen finden, der sich mit Jiddisch gut auskennt und der auch die österreichischen Dialekte kennt. Und deswegen bin ich ganz froh, dass ich da jetzt beim Hans Breuer bin. Grüß dich, Hans. Ja, grüß dich, Andreas. Ich bin froh, dass die Sonne noch nicht ganz unten ist, weil die zeigt sich nicht lang zur Zeit. Ich interessiere mich für Menschen, lerne alte Ausdrücke, alte Sprechweisen, was man früher verwendet hat, wenn man das Vieh gewiesen hat. Eine kleine Kultur, eine Subkultur, die am Aussterben ist, weil es wird bald bei uns keine Bauern mehr geben oder keine Hirten mehr geben, die noch eine Kuh richtig weisen können. Und genauso wie auch die jiddische Sprache auf jeden Fall in unseren Breiten und in Osteuropa größtenteils ausgestorben ist, beziehungsweise die mit der jiddischen Kultur vernichtet worden ist vor 70 Jahren. Und mir ist es ein Anliegen, die wieder auszugraben, jiddische Lieder zu lernen. Und dabei habe ich viele Verbindungen, sprachliche, auch im Ausdruck, in den Bildern, in der Wortmalerei festgestellt zwischen alten deutschen Dialekten und dem Jiddischen eben. Euch weggeschickt hab ich schon E-Mails 10 und noch kein einziger von nicht gesehen. Euch weggeschickt hab ich schon E-Mails 10 und noch kein einziger von hab ich nicht gesehen. Ja, ich habe halt mit den alten Menschen zusammengelebt. Und zwar alte Menschen, altes Leben, damit man jetzt nicht jemand, der alt an Jahren ist, sondern die alte Welt, die eben zum Beispiel aus Hirtentum bestanden hat, aus verschiedenen Handwerken, ohne Fabriken, sondern wo man im ländlichen Raum viele Sachen mit sehr einfachen Ausrüstungen hergestellt hat. Und da hat es Ausdrücke gegeben für diese Handwerke und die Menschen waren sehr verbunden mit diesen ganzen Tätigkeiten. So muss man sich die Welt vorstellen, in die damals die Juden gekommen sind. Die sind aber gekommen aus einer Kultur, die viel entwickelter war. Natürlich, die Juden, die hier nach Europa kamen, nachdem die römische Imperium zerstört hat, dem Staat Israel, und dann sozusagen als Sklaven mitkamen ins römische Imperium und bis hier Rhein, Main, Donau heraufkamen. Ihre Hauptsprache war ja und blieb ja Hebräisch. Das war ja ihre Grundsprache. Und allmählich in dem Aufwachsen und fest sesshaft bleiben dann in den Ländern, wenn die Römer sich wieder zurückgezogen haben nach dem römischen Imperium, nur blieben ja dann die Juden auch zurück in Trier, Mainz, Speyer und so weiter und haben dort dann im Laufe der Zeit diese germanische Sprache mit angenommen. Und es blieb dieses Mittelhochdeutsch. Sie wollten immer integrieren, sie wollten sich assimilieren. Sie wollten eine Sprache, eine gemeinsame Sprache mit den Christen finden. Ja? Und so entstand das Jiddische. Ja, also die erste schriftliche Belege, das gibt in Cambridge, das ist in England, eine große Universitätssammlung.
Und dort gibt es alte Hebraismen. Also bevor Gutenberg hat man auch die Bücher geschrieben mit der Hand, auch auf Hebräisch. Und schon im 13. Jahrhundert gibt es hier einen Eintrag in einem Machzor-Buch, das ist so ein Erbauungsbuch, gibt es so einen Eintrag in Jiddisch, also das phonetisch noch mittelhoch, sehr nahe an Mittelhochdeutsch klingt. Also das sind die ältesten Belege. Jiddisch ist eine nah verwandte Sprache des Deutschen. Ja? Jiddisch und Deutsch sie gehören zum selben Kulturverbund, sind auch im selben Zeit entstanden, so im 10. und 11. Jahrhundert im Rheintal. Schwierig zu sagen. Ja? Es ist eigentlich so, dass wir über die Entstehung des Jiddischen also verschiedene Theorien haben. Natürlich kann man jetzt die Entstehung einer Sprache ja nicht irgendwie mit Tondokumenten belegen und man hat auch für die früheste Zeit wenig Schriftliches. Jetzt gibt es also zwei widersprechende Theorien in der Hauptsache. Also in den 20er Jahren hat Max Weinreich eine Theorie aufgestellt, das Jiddische sei in seiner frühesten Form von den jüdischen Gemeinden im Rheinland gesprochen worden. Das wäre das Rhein-Mosel-Gebiet. Und wenn wir schauen, noch bis zu der Zeit von dem ersten Kreuzzug, waren ja die Juden mehr oder weniger unbeschadet geblieben, bis zum ersten Kreuzzug. In den letzten Jahren hat ein Sprachwissenschaftler, David Katz, versucht, diese These zu revidieren, und er sagt, also man müsste aus sprachlichen Befund her also das Jiddische mehr in die Gegend der oberen Donauregion, das wäre also Bayern, Österreich, verlegen, also dieses Gebiet, wo also Juden zum ersten Mal eine Sprache gesprochen haben, die die Grundlage ist für das heutige Jiddisch. Aber mehr oder weniger, die Juden konnten ja nur leben durch gewisse Statuten. Es gab ein persönliches Recht, als Jude wohl leben zu dürfen. Es gab dann das Familienrecht, das heißt du und deine Familien. Oder es gab das Kehilat-Recht, das heißt die ganze Gemeinde. Bin ich Mitglied von dieser Gemeinde, war ich gleichzeitig auch geschützt und hatte ich Recht, an diesem Ort zu leben. Das waren frühe Babenberger Gesetze schon. Das hat es auch gegeben, Rhein-Main hinauf. Dann verschiedene Fürstbischöfe hatten eigene Rechte gegeben. Oder hier Ansbach war wieder unterschiedlich zu Nürnberg und Nürnberg wieder ganz anders wie Fürth. Sie konnten also in den österreichischen Ländern, das was man so genannt hat, die innerösterreichischen Ländern, eigentlich seit dem Spätmittelalter nicht siedeln. Also gerade in Gegenden, wo man zum Beispiel einen Namen hat wie Judenburg, ja, in der Obersteiermark, gibt es seit dem Mittelalter keine jüdische Gemeinde mehr. Und dort konnten mehr oder weniger Juden auch durch die Vertreibung, entweder wurden sie vertrieben in den nächsten Ort oder vertrieben überhaupt aus Deutschland heraus. So ganz völlig aus Deutschland heraus wurden ja Juden nie vertrieben, sondern entweder nach Süden runter oder sie gingen hinüber in Richtung Straßburg, Mühlhof und so weiter und kamen dann oder wurden dann wieder zurückgerufen. Oder aus dem nördlichen Teil, dass sie dann in Richtung Polen. Und manche blieben in Polen.